Hallo und herzlich willkommen zum Soundtest von den Bose Mini 2 Bluetooth Lautsprechern. Ja, dieses Video habe ich mit meinem T-Bone EM9900 aufgenommen. Ich weiß, man kann den Sound leider nicht so gut einfangen. Tut mir sehr leid, dass es mir nicht so gut gelungen ist. Aber wenn ihr euch die Lautsprecher holt, dann haben die natürlich einen perfekten Sound. Ich finde die Lautsprecher sowieso sehr, sehr gut. Trotz, dass die nur so klein sind, dass das so ein kleines Teil ist, dass der einen so guten Sound hat, hätte ich nicht gedacht. Natürlich kann man diesen Lautsprecher nicht mit meinen Magnetboxen vergleichen, weil die haben natürlich eine ganz andere Größe und dann einen noch besseren Sound. Ist ja klar, ist ja auch unmöglich, die damit zu vergleichen. Aber wenn ihr einzelne Lautsprecher für unterwegs sucht mit Bluetooth, dann kann ich euch nur die Bose Lautsprecher empfehlen. Dann legt er mal halt ein bisschen mehr Geld, aber dann hat er wirklich was Anständiges. Ja, also ich kann es echt nur empfehlen. Super Sound. Ich bin echt begeistert von diesem Sound. Ich kann es nur empfehlen. Link zu dem Lautsprecher auch nochmal in der Beschreibung. Und ich wünsche euch viel Spaß mit dem Soundtest. I wanna give you devotion.